Ganz herzlich willkommen zum Online-Gottesdienst heute. Ich freue mich so, mit euch verbunden zu sein. Ich vermisse euch enorm, würde euch am liebsten allen die Hand geben und euch begrüßen zu dem Gottesdienst. Aber ich fühle mich innerlich sehr verbunden und wir erleben so viel Positives während dieser Zeit als Kirche. Unser Gebäude ist zwar zu, aber die Kirche lebt und Jesus lebt und das Reich Gottes, es breitet sich aus, auch in dieser Zeit. Bevor wir die Predigt hören heute vom Luca Schiro, möchten wir miteinander beten. Vater im Himmel, wir danken dir für diesen Tag, dass du mit uns bist, dass du uns nicht alleine lässt. Wir danken dir für deine Gegenwart, dass sie gerade jetzt mit uns ist. Und wir möchten uns auf dich ausrichten. Wir möchten auf dein Wort hören und sind bereit, das zu hören, was du uns zu sagen hast. Amen. Ich freue mich jetzt auf die Predigt von Luca Schiro, weiter in unserer Serie «Lieb die Nächsten». Heute ist das Thema über den barmherzigen Samariter. Wir sind in dieser Serie «Liebe deinen Nächsten», wo wir miteinander als Kirche anschauen wollen, was denn das, den Nächsten zu lieben, auch wirklich ganz praktisch für unser Leben bedeutet. Heute wollen wir miteinander ein Gleichnis aus der Bibel anschauen, das uns erklärt, wer denn unser Nächster eigentlich auch ist. Ihr habt sicher erraten, es ist das Gleichnis vom barmherzigen Samariter. Der Begriff barmherziger Samariter hat sogar in unsere Umgangssprache, sogar in Duden hineingeschafft. Es wird dort beschrieben mit ein selbstlos helfender Mensch oder zweitens ein Sanitäter. Es ist sehr ein bekanntes Gleichnis, gleichzeitig aber eines von diesen Gleichnissen von Jesus, wo sehr oft einseitig und damit auch ein bisschen falsch ausgelegt wird. Oft wird es nämlich einfach nur so verstanden, dass wir hilfsbereite Menschen sein sollen und Menschen in Not helfen sollen. Und das ist natürlich richtig, aber das ist nur ein Teil von dem, was Jesus mit dem Gleichnis aufzeigen wollte. Heute wollen wir miteinander entdecken, wie in dem Gleichnis von Jesus noch viel, viel mehr drin steckt. Heute wollen wir miteinander entdecken, wie das Gleichnis uns näher zu Jesus zieht und uns einen anderen Blick schenkt für unser Umfeld. Bevor wir miteinander in den Text hineinschauen, möchte ich gerne beten. Vater, ich möchte dich bitten, dass du durch dein Wort heute zu uns redest. Heiliger Geist, dass du dein Wort in uns lebendig machst und unser Leben veränderst. Jesus, ich möchte dich bitten, dass wir gerade durch das Gleichnis heute Morgen dich besser kennenlernen und näher zu dir herangezogen sein. Danke vielmals, Jesus. Amen. Das Gleichnis finden wir in Lukas 10 ab Vers 25. Ich möchte es so machen, ich werde zuerst durch das Gleichnis erklären und dann zwei ganz wichtige Punkte für die Anwendung in unserem Leben aufzeigen. Im Lukas 10, Vers 25 lesen wir das Gleichnis. Da heißt es: Ein Gesetzeslehrer wollte Jesus auf die Probe stellen. Meister, fragte er, was muss ich tun, um das ewige Leben zu bekommen? Wir lesen hier von einem Gesetzeslehrer. Ein Gesetzeslehrer war eigentlich eine Person, die sich professionell als Lehrer mit dem Alten Testament auseinandergesetzt hat und die ganzen Fragen, wie denn das im aktuellen Leben anzuwenden ist. Heute würden wir es mit einem Theologen vergleichen. Der hat aber nicht nur einfach eine Frage an Jesus, sondern der hat Jesus reinlegen. Der wollte irgendetwas finden in der Erklärung von Jesus, mit dem er Jesus hätte als Irrlehrer entlarven können. Und er hätte dafür sorgen, dass Jesus verhaftet und aus dem Weg geräumt werden. Darum ist er zu Jesus gekommen und hat die Frage gestellt: Was muss ich tun, um ewiges Leben überzukommen? Es klingt nach einer harmlosen Frage, ist aber sehr eine tiefgreifende Frage, weil es schlussendlich eigentlich die Frage nach der ganzen Anwendung vom Gesetz vom Alten Testament stellt. Der Gesetzeslehrer hat nicht nur einfach eine Wahrheit von Jesus wissen, sondern er hat ein Ziel gehabt: Jesus reinzulegen. Jesus das nachher im Maul umzudrehen und gegen Jesus zu verwenden. Aber Jesus hat super reagiert. Jesus sagt dann im Vers 26, er stellt ihm die Frage eigentlich zurück und sagt: Was steht im Gesetz? Was liest du dort? Für einen Theologen müsste das ja eigentlich keine schwierige Frage sein und Jesus spielt ihm so den Ball zurück und sagt: Ja, du bist ja selber Theologe, du kennst doch das Alte Testament. Was sagt denn das Gesetz? Ja, gib doch du mir eine Antwort. Der Theologe hat wohl nicht anders können und hat dann geantwortet. Er antwortete: Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben von ganzem Herzen,
mit ganzer Hingabe, mit aller deiner Kraft und mit deinem ganzen Verstand. Und du sollst deine Mitmenschen lieben wie dich selbst. Der Gesetzeslehrer hat eigentlich die Frage sehr, sehr gut und sehr schnell beantworten. Und es war eine gute Antwort. Oft, vielen von uns wird sie auch bekannt vorkommen, denn Jesus hat genau die gleiche Antwort gegeben, wo man ihn gefragt hat, was denn das wichtigste Gebot, was denn die Zusammenfassung vom ganzen Gesetz soll sein. Jesus sagt dann auch in Vers 28, du hast richtig geantwortet. Jesus sagt ihm sozusagen, was hast du für ein Problem, lieber Gesetzeslehrer, was soll die Frage? Wir sind ja gleicher Meinung. Er sagt dann aber einen zweiten Teil. Jesus sagt, tu das und du wirst leben. Mit dem Satz hätte sich der Gesetzeslehrer eigentlich überführen müssen. Weil der Gesetzeslehrer hätte da Jesus nachher müssen sagen, Jesus, ich bin mit dir einverstanden, aber wie soll ich das schaffen? Ich schaffe das nicht. Kein Mensch schafft das. Ich meine, seien wir mal ehrlich. Das Doppelgebot sagt, wir sollen Gott lieben, von ganzem Herz, von ganzer Kraft, von ganzer Hingabe, von allem, was wir sind und haben. Und wenn wir mal ganz ehrlich sind, ich schaffe das nicht. Ich will Gott von ganzem Herzen lieben, aber in meinem Herz hat immer wieder anders Platz. Auch der zweite Teil, wir sollen unseren Mitmenschen lieben wie uns selber. Ich liebe meine Mitmenschen, aber ich schaffe es niemals, sie so zu lieben wie mich selber. Mein Egoismus ist oft viel grösser als meine Nächstenliebe. Die ehrliche Antwort vom Gesetzeslehrer wäre gewesen, Jesus, ich bin einverstanden, aber ich schaffe das nicht. Der Gesetzeslehrer hat aber ja nicht das Ziel gehabt, etwas für sein Leben zu lehren, sondern er hat Jesus reinlegen und so tut er mit ihm weiter diskutieren. Vers 29 lesen wir, der Gesetzeslehrer wollte sich verteidigen, deshalb fragt er, und wer ist mein Mitmensch? Statt dass er sich überführen lässt, führt er Diskussion auf die Frage, wer ist mein Mitmensch? Mit dieser Frage verratet er eigentlich, was in seinem Herz abgeht. Er zeigt nämlich auf, dass er eigentlich davon ausgeht, dass er das Gesetz ziemlich gut erfüllt, genügend gut erfüllt. Er sagt sich, ich liebe ja Gott, ich bin ein frommer Mensch. Ich bete jeden Tag mindestens 3 Mal. Ich spende. Ich habe sogar mein Leben in Dienst von Gott gesetzt. Was willst du noch mehr? Er sagt mit dem, ich liebe meinen Nächsten. Ich tue Gutes. Ich helfe Armen. Ich bin für Menschen da. Natürlich mit gewissen Abgrenzungen, so wie er es auch verstanden hat, dass das Alte Testament sagt. Er war immer noch auf der Suche nach jemandem, der Jesus angreifen kann. Und darum die Frage, ja Jesus, wo setzt denn du Grenzen? Wie definierst du denn, wer ist mein Nächster? Jesus hat auf die Frage dann mit dem Gleichnis vom barmherzigen Samariter geantwortet. Und mit dem Gleichnis hat Jesus nicht nur die Frage geklärt, sondern hat auch aufgezeigt, wie gelebte Nächstenliebe nach Gottes Standard auch wirklich aussieht. Das Gleichnis lesen wir ab Vers 30. Da heißt es, daraufhin erzählte Jesus folgende Geschichte. Ein Mann ging von Jerusalem nach Jericho hinunter. Unterwegs wurde er von Wegelagern überfallen. Sie plünderten ihn bis aufs Hemd aus, schlugen ihn zusammen und ließen ihn halbtot liegen. Dann machten sie sich davon. Die Geschichte, die Jesus da erzählt, das hat sich jeder Zuhörer, jeder Jude gut vorstellen können. Es war eine bekannte Strecke von Jerusalem nach Jericho, etwa 27 Kilometer durch die judäische Wüste durch, eine der kleinsten Wüsten der Welt. Und das Spezielle an dieser Strecke war, dass sie von Jerusalem auf Jericho runtergeht. Jerusalem etwa 750 Meter über Meer und Jericho etwa 250 Meter unter dem Meeresspiegel. Es ist eine spezielle Reise, eine anstrengende Reise, auch eine einsame, eine Tagesreise eben durch die Hitze der Wüste. Und unterwegs ist in dieser Geschichte jetzt der Mann eben brutal überfallen worden. Es ist eigentlich auch eine Strecke, wo man nie allein gereist ist, eben gerade weil es zu gefährlich war. Und wir dürfen uns schon bewusst sein, in der Wüste halbtot liegen gelassen zu werden, das ist eigentlich der sichere Tod. Es ist normal, dass in der Sommerzeit in dieser Wüste am Tag mindestens 40 Grad warm ist und das schafft man nicht sehr lang. Im Vers 31 lesen wir dann, zufällig kam ein Priester denselben Weg herab. Er sah den Mann liegen, machte einen Bogen um ihn und ging weiter. Der Mann liegt also verletzt am Boden und er sieht jemanden kommen und denkt sich,
Wow, wie gut ist das? Hoffnung naht. Wo der Mann näher kommt, sieht er, es ist fantastisch. Das ist ja ein Mann Gottes, ein Priester. Das hat er von weitem gesehen, am Priesterkleid von dem Mann. Wahrscheinlich ist der Priester retour von seiner Dienstwoche in Jerusalem, wo er im Einsatz gestanden ist, im Tempel, so das geistliche Highlight von seinem Jahr. Es hat ja relativ viele Priester gegeben, sodass die meisten Priester nur 1- bis 2-mal im Jahr im Tempel auch wirklich gedient haben. Viele haben auch gar nicht in Jerusalem gewohnt, sondern eben zum Beispiel in Jericho. Und wahrscheinlich war er da auf dem Heimweg von einem riesigen geistlichen Highlight. Wir lesen dann da, er sah den Mann liegen, machte einen Bogen um ihn und ging weiter. Warum macht ein Mensch so etwas? Wahrscheinlich war er auf dem Rückweg zu seiner Familie. Er hat sich nicht verunreinigen, indem er den Mann, der da verletzt ist und eben vielleicht stirbt, dass er den berührt. Und hätte er einen Toten berührt, hätte er nicht heimgehen direkt zu seiner Familie, sondern hätte zuerst in eine Mini-Quarantäne müssen. Er wäre unrein gewesen bis zum Abend. Seine religiösen Überzeugungen sind ihm im Weg gestanden, um dem Mann zu helfen. Seine religiösen Überzeugungen sind seiner Nächstenliebe im Weg gestanden. Er hat den Mann einfach liegen lassen. Vielleicht, weil er ein Herz hatte oder weil er gehofft hat, jemand anderes wird ihm helfen. Versetzen wir uns mal in die Lage von dem halbtoten Mann hier am Boden, der sieht, wie der Mann kommt, der Hoffnung schöpft, dass er jetzt mit der Nächstenliebe von dem Menschen, von dem Priester kann rechnen und der sieht, der Priester geht einfach weiter. Im Vers 32 heißt es dann, genauso verhielt sich ein Levit, der dort vorbeikam und den Mann liegen sah. Auch er machte einen Bogen um ihn und ging dann weiter. Wahrscheinlich hätte der verletzte Mann am Boden fast nicht glauben, wie gross sein Glück ist. Nach dem schlimmen Erlebnis mit dem Priester sieht er, da kommt noch mal einer durch die einsame Wüste. Und wie fantastisch ist das? Es ist wieder ein Mann Gottes. Es ist einer, der sogar, es gehört zu seiner Aufgabe, die praktischen Sachen im Reich Gottes zu machen. Es gehört zu seiner Aufgabe, zu helfen. Es kommt ein Levit. Der wird mir doch ganz sicher helfen. Aber auch beim Levit sehen wir genau die gleiche Reaktion. Stell dir mal vor, wie es dem Mann, der verletzt am Boden gelegen ist, gegangen muss sein. Er wird sich gedacht haben, es kann doch nicht sein, dass die Menschen Gott lieben, aber mich da einfach liegen lassen. Vers 33 heißt es denn, schliesslich kam ein Reisender aus Samarien dort vorbei. Es kommt also tatsächlich eine dritte Person durch die einsame Wüste. Aber von dieser Person ist nicht sehr viel Hoffnung auf Hilfe vorhanden. Zwischen den Juden und den Samaritanern hat eine riesige Ablehnung geherrscht. Die Juden haben die Samaritaner gehasst und die Samaritaner haben die Juden gehasst. Das hat so sehr auf Gegenseitigkeit ist das gewesen. Die Samaritaner waren ein Mischvolk mit einer eigenen Überlieferung von der Tora, mit einer eigenen Opferstätte. Und die zwei, die haben sich gegenseitig wirklich bitter verachtet. Für die Juden ist der Samaritaner ein Fluchwort. Wir sehen das beschrieben in Johannes 8,48, wo sie Jesus beleidigen wollen. Und sie sagen, das Wort Teufel lange ihnen nicht. Das heisst, sie wollen es so richtig stark machen, dann nennen sie Jesus einen samaritanischen Teufel. Also wenn man das Wort Teufel noch verstärken will, hat man das Wort Samaritaner verwendet. Das beschreibt etwa den Zustand zwischen den Juden und den Samaritανern. Die Juden haben die Samaritaner regelmäßig öffentlich im Gottesdienst verflucht. Die Samaritaner hingegen haben in einer Nacht- und Nebelaktion sind sie mal gegangen und haben in Jerusalem im Tempel haben sie Leichenteile verteilt, um den Tempel zu verunreinigen, sodass die Juden zuerst die rituellen Reinigungen wieder machen mussten, bis den Tempel wieder brauchen können. Einfach, um sich gegenseitig zu plagen. Mit diesen Menschen hat man nicht einmal Kontakt gehabt. Von so einem Menschen ist keine Hilfe zu erwarten. Aber bei diesem Mann sehen wir ein anderes Verhalten als beim Priester und beim Levit. Jesus beschreibt mit dem Beispiel auch, was es bedeutet, nicht nur von Nächstenliebe zu reden, sondern Nächstenliebe wirklich zu leben. Wir lesen nämlich, dass, als er den Mann sah, hat er Mitleid mit ihm. Der Samaritaner hat den Verletzten gesehen. Genauso wie auch schon der Priester und der Levit ihn gesehen haben. Aber beim Samaritaner ist etwas anderes passiert. Das heisst hier, er hatte Mitleid. Die Not vom anderen Mensch hat ihn nicht einfach kalt gelassen. Im Vers 34 heißt es dann, er ging zu ihm hin, goss Öl und Wein auf seine Wunden und verband sie. Dann setzte er ihn auf sein eigenes Reittier, brachte ihn in ein Gasthaus und versorgte ihn mit allem Nötigen.
Statt um einen Bogen um ihn herum zu machen, ist er zu einem angegangen. Er hat die Wunden ausgewaschen mit Wein. Das hat man mit Wein gemacht, weil Wein ist reiner als Wasser. Wein ist aus der Traube gekommen, das Wasser irgend aus einem Brunnen. Er hat Öl auf die Wunden da, so hat man Wunden dort mal behandelt. Es heisst, dass er die Wunden sogar verbunden hat. Und man kann sich fragen, wo er Verbandsmaterial hatte. Hat er wahrscheinlich nicht dabei gehabt. Er hat sogar ein Stückchen von seinem Kleid wahrscheinlich genommen. Und mit dem hat er die Wunden von dem Verletzten behandelt. Es heisst, dass er ihn mitgenommen hat, dass er ihn aufs Reittier geladen hat. Das hat bedeutet, dass er selber laufen musste. Und dass er ihn mitgenommen hat und in ein Gasthaus gebracht hat. Das Gasthaus in der damaligen Zeit, das kann man nicht mit einem Hotel von der heutigen Zeit vergleichen. Es ist eine Absteigung gewesen. Es ist ein Ort gewesen, wo man nicht angegangen ist, weil man hat sich ja in einer Kultur bewegt. Da hat man sich eingeladen. Wenn man in eine andere Stadt kam, da ist man zu Leuten gegangen vom eigenen Volk und da ist es ganz normal gewesen, dass man dort kostenlos übernachten konnte, solange man wollte. Und es ist immer eine Ehre gewesen, irgendwo wenn jemand zu einem auf Besuch gekommen ist. Gasthäuser sind nur für Menschen gewesen, die entweder so verachtet waren, dass niemand sie im eigenen Haus wollte, oder wo mit irgendwelchen unmoralischen Absichten unterwegs waren. Aber das war dem Samaritaner gleich. Er ist an so einen Ort gegangen, damit er sicherstellen konnte, dass dem Verletzten geschaut wird. Das heißt dann im Vers 35, am nächsten Morgen nahm er 2 Denare aus seinem Beutel und gab sie dem Wirt. Sorge für ihn, sagte er. Und sollte das Geld nicht ausreichen, werde ich dir den Rest bezahlen, wenn ich auf der Rückreise hier vorbeikomme. Der Samaritaner hat nicht nur dort abgegeben und ist weiter, sondern er hat sogar an dem schlimmen Ort übernachtet, um sich um den Verletzten zu kümmern. Er hat nachher einem Wirt sogar noch Geld gegeben. Einem Wirt von so einem Etablissement. Ich meine, dem Geld geben, wie naiv ist das? Aber er hat es gemacht, aus Nächstenliebe. Und hat nachher sogar versprochen, dass er auf dem Rückweg wieder zurückkommt. Wenn die Zuhörer das Gleichnis gehört haben, werden sie zu Jesus gesagt haben, Jesus, das ist total unrealistisch. Es muss ihnen total unrealistisch vorkommen sein, wie ein Mensch einen anderen so sehr lieben kann. Wie ein Mensch so viel Nächstenliebe kann leben. Und schon ganz sicher nicht für einen der Finden. Und mit dem kommt Jesus dann auch zurück auf die Frage vom Gesetzeslehrer. Er sagt dann im Vers 36, was meinst du? Wer von den dreien hat an dem, der den Weglagerern in die Hände fiel, als Mitmensch gehandelt? Das ist jetzt ganz interessant, wenn wir den Text da genau anschauen, dann sehen wir nämlich, dass Jesus die Frage vom Gesetzeslehrer gar nicht beantwortet, sondern dass er eigentlich die Frage umkehrt. Der Gesetzeslehrer hat gefragt, wer ist mein Nächster? Wer muss ich lieben? Und mit dem auch, wer muss ich nicht lieben? Wer darf ich ausschliessen? Wo sind die Grenzen? Und Jesus hat die Frage aber anders gestellt. Wem bin ich der Nächste? Wer ist da in meinem Umfeld, wo meine Hilfe, meine nächste Liebe schlussendlich braucht? Der Gesetzeslehrer hat dann geantwortet, der Erbarmen mit ihm hatte und ihm geholfen hat. Da sagte Jesus zu ihm, dann geh und mach es ebenso. Wir wissen von der Bibel her nicht, wie es mit dem Gesetzeslehrer weitergegangen ist. Ob er seinen Versuch, Jesus reinzulegen, einfach aufgegeben hat oder ob er vielleicht sogar selber etwas verstanden hat und aufgenommen für sein persönliches Leben. Für uns können wir aus dem Gleichnis zwei wichtige Sachen lernen. Jesus hat ja eigentlich das Moralgesetz aus dem Alten Testament zusammengefasst und erklärt. Und für uns hat das immer eine doppelte Anwendung. Wir sehen auf der einen Seite, wie Jesus da den Standard Gottes aufzeigt, definiert. Und wie wir in dem auch erkennen, dass wir keine Chance haben, den Standard einzuhalten. Und auf der anderen Seite zeigt Jesus auch, in welche Richtung er unser Leben verändern will. Was immer mehr soll entstehen in unserem Leben. Wie er uns immer mehr will auch seinem Herz entsprechend verändern, dass unser Leben so aussieht. Und so können wir auch für unser Leben aus dem Gleichnis die zwei Sachen herausnehmen. Das Erste ist, wir lernen in dem Gleichnis die Definition von Nächstenliebe von Gott kennen. Die Geschichte, die Jesus erzählt, zeigt sehr klar auf, dass für Gott Nächstenliebe nicht einfach ein theoretisches Muster ist, wo wir einverstanden sein und Ja sagen dazu.
Das ist nämlich das, was der Priester und der Levit gemacht haben. Sie haben Ja gesagt zur Nächstenliebe. Sie haben vielleicht sogar selber Nächstenliebe gelehrt. Das Problem ist, sie haben sie nicht gelebt. Und schon gar nicht in dem Standard, wie es Gott entspricht. Bevor wir die zwei aber verurteilen, müssen wir ja ganz ehrlich sein und sagen, weisst du was, wir sind kein Stückchen besser. Wir finden in unserem Herz genau die gleichen Muster. Wir lassen vielleicht nicht irgendwelche Verletzten am Strassenrand liegen, aber keiner von uns schafft es, das Doppelgebot immer einzuhalten. Keiner von uns schafft es, Gott immer in dem Maß zu lieben, wie es Gott entspricht. Und keiner von uns schafft es, unseren Nächsten zu lieben, so wie uns selber. Jesus tut dem Gesetzeslehrer in dem Gleichnis auch gar nicht in erster Linie die Frage, wer der Nächste ist, zu beantworten, sondern in erster Linie zeigt Jesus dem Gesetzeslehrer seine eigene Selbstgerechtigkeit auf. Jesus zeigt dem Gesetzeslehrer, dass sein Verständnis, dass er durch seine Leistung, durch seine eigene Gerechtigkeit vor Gott genug gut dastehen kann, dass das nicht funktioniert und dass das nicht langt. Und weisst du was? In dem Gleichnis wird das auch für jeden von uns sichtbar. Aufgrund von unseren Leistungen, aufgrund von dem, was wir schaffen, aufgrund von dem, was wir machen können, haben wir keine Chance, vor Gott irgendwo durch zu bestehen. Der Gesetzeslehrer, wäre er ehrlich gewesen, hätte er zu Jesus müssen sagen: Jesus, ich brauche dich. Er hätte Jesus gebraucht, nicht als jemand, der ihm eine gute Antwort gibt, sondern er hätte Jesus gebraucht als Retter und Erlöser. Und das Gleiche gilt für dich und für mich. Hey, das Gleichnis zeigt uns unser Erlösungsbedürfnis auf, weil wir es nicht schaffen von uns aus selber. Und darum zieht uns das Gleichnis näher zu Jesus hin. In einer Woche feiern wir Ostern miteinander, wo wir einfach auch das Erlösungswerk von Jesus wieder ins Zentrum stellen. Wo wir miteinander feiern, gerade am Karfreitag, wie Jesus am Kreuz gestorben ist und unser Unvermögen, unser Versagen, unser Nichtgenügen auf sich geladen hat. Und er die Strafe gezahlt hat, wo das auch mit sich bringt. Und er macht mit uns einen Tausch und er schenkt uns, stattdessen schenkt uns, dass wir genügen durch das, was er am Kreuz gemacht hat. Vielleicht bist du da, schaust dieser Predigt zu und bist ein guter Mensch. Und du gibst dir Mühe, aber du hast noch nie persönlich eine Entscheidung getroffen, Jesus in dein Leben einzuladen. Du merkst irgendwo in deinem Leben, dass du zwar ein guter Mensch bist, aber dass das, wie du bist, wie du lebst, schlussendlich nicht dem Standard Gottes entspricht. Vielleicht findest du es auch gerade in dem Gleichnis. Hey, ich möchte dich sehr motivieren, heute doch eine persönliche Entscheidung für Jesus zu treffen. Dass du nicht mehr versuchst, aufgrund von deiner eigenen Gerechtigkeit vor Gott gerecht zu werden, sondern dass du anfangen, das Werk von Jesus annehmen, dass die Gerechtigkeit, die Jesus dir schenkt, vor Gott gilt. Hey, das kannst du machen in einem ganz einfachen Gebet, wo Jesus dein Unvermögen anlegst und ihn einlädst in dein Leben. Und weisst du, er wird dir seine Gerechtigkeit schenken. Er wird dich zu einem Kind Gottes machen. Und er wird dich in eine Beziehung bringen zum Vater im Himmel. Hey, wir würden es mega lieben, mit dir Kontakt aufzunehmen, dich kennenzulernen. Wenn du auf der Internetseite jetzt da weiter runterscrollst, hat es dort so ein Formular, das du ausfüllen kannst. Füll dich das schnell aus, nimm mit uns Kontakt auf und wir würden gerne mit dir in Kontakt treten. Vielleicht bist du aber auch ein Mensch, der schon die Entscheidung für Jesus schon lange mal getroffen hat. Hey, lassen wir uns doch durch das Gleichnis wieder näher ziehen zu Jesus, wo wir sehen, wie sehr wir einfach Jesus, die Gnade und die Liebe von Jesus brauchen und wie dankbar wir Jesus sein dürfen, dass wir nicht aufgrund von unserer Gerechtigkeit vor Gott bestehen müssen, sondern durch sein Erlösungswerk. Wenn wir das verstehen, wird uns gerade in so einem Gleichnis Jesus wieder neu gross. Jesus erklärt aber auch die zweite Seite in dem Gleichnis. Wie er unser Leben will verändern, wie er unser Leben will verwandeln und dass immer mehr von dem Herz Gottes in unserem Leben auch sichtbar wird, in unserem Verhalten. Wir können aus dem Gleichnis für unsere Nächstenliebe, für unseren Umgang mit unseren Mitmenschen ein paar Wahrheiten lernen. Die erste Wahrheit ist, dass wir nicht die Frage stellen sollen, wer ist mein Mitmensch? Im Sinne von, dass wir auswählen, in dem Sinne von, dass wir abgrenzen, sondern dass wir lernen, die Frage zu stellen, ja, wem bin ich denn der Nächste? Wer ist da, wo mich braucht? Wer ist da, wo ich lieben kann? Wer ist da, wo meine Hilfe braucht? Gerade in der aktuellen Zeit von Corona gibt es so viele Möglichkeiten dazu. Weißt du, und wir dürfen lernen, da spielt Sympathie gar keine Rolle.
Dem Samaritaner wird es nicht einfach gefallen sein. Der Jude, der da am Boden liegt, verletzt, wird ihm nicht sympathisch gewesen sein. Aber er hat sich entschieden, Nächstenliebe zu leben. Wir dürfen jetzt lernen, dass nicht religiöse Grenzen oder religiöses Verständnis unsere Nächstenliebe stoppen. Jesus hat sehr bewusst einen Samaritaner gewählt und nicht irgendeinen Römer oder sonst irgendjemand. Er hat bewusst jemanden gewählt, wo es religiöse Grenzen gegeben hat. Auch Selbstverschulden vom anderen befreit uns nicht von unserer Pflicht zur Nächstenliebe. Man kann die Frage stellen, wieso ist denn der Mann überhaupt allein durch die Wüste gereist? Auch das soll uns nicht stoppen. Die zweite Wahrheit, die wir aus dem Gleichnis lernen können, ist, wir müssen lernen, den anderen mit anderen Augen zu sehen. Weisst, der Priester hat gesehen, der Levit hat gesehen und sie haben einen Bogen gemacht. Der Samaritaner hat gesehen mit anderen Augen. Er hat gesehen und hat sein Herz berühren lassen und ist barmherzig gesehen. Wie sehend gehen wir durch unser Leben. Sehen wir unsere Nachbarn? Sehen wir Einsame? Sehen wir Verstossene? Sehen wir Verlassene? Sehen wir Hilfsbedürftige? Sehen wir hinter die Fassade? Die dritte Wahrheit, die wir in diesem Gleichnis lernen können, ist, der Bedarf von Nächstenliebe kommt selten passend zu unseren Plänen. Der Samaritaner wird unterwegs sein, irgendwo auf einer Geschäftsreise. Er ist ja nicht einfach zum Spass durch die Wüste gelaufen, sondern er hat irgendwo hinwollen. Aber er hat es zugelassen, dass die Nächstenliebe seine Pläne ändert. Weisst du, auch in unserem Leben, ich kann dir fast versprechen, die Momente, wo du wirklich Nächstenliebe ganz aktiv leben kannst, die werden selten in deinen und in meinen Plan hineinpassen. Aber sind wir doch Menschen, die es zulassen, dass Nächstenliebe über unseren Plänen steht. Vierte Wahrheit, die wir lernen können, ist, Nächstenliebe kostet immer etwas. Wir lesen davon, dass der Samaritaner relativ viel Geld ausgegeben hat für den Verletzten. Es sind 2 Denar beschrieben. 1 Denar ist etwa so ein Tageslohn. Er hat eben die 2 gegeben. Und er hat sogar versprochen, dass er noch mehr gibt, wenn es braucht. Nächstenliebe bedeutet meistens, dass wir selber bereit sind, auf etwas zu verzichten. Nächstenliebe kostet immer etwas. Und die 5. und letzte Wahrheit, die wir aus dem Gleichnis lernen können, ist, Nächstenliebe geht immer auch eine 2. Meile. Nächstenliebe ist nicht eine einmalige Aktion, die dann vorbei ist. Wir lesen, dass der Mann gesagt hat, dass er wieder zurückkommt, dass er auf seinem Rückweg wieder vorbeigeht in dieser Herberge und dafür sorgt, dass es auch gut weitergeht mit dem Mann. Lasst uns doch Menschen sein, wo Gott darum bittet, dass er unser Herz verändert, dass unser Herz ähnlicher werden darf, wie das von Jesus ist. Dass in unserem Herz Nächstenliebe immer mehr Raum und immer mehr Platz bekommen. Und dass wir immer mehr werden dürfen, wie der Samariter. Nicht, weil wir gute Menschen sind, sondern weil wir mehr von Jesus erkannt haben. Hey, gerade die aktuelle Corona-Zeit ist eine Zeit, wo unsere Welt Nächstenliebe braucht. Und ist eine Zeit, wo auch unsere Welt, gerade durch unsere Nächstenliebe, unseren lieben Vater im Himmel erkennen kann. Wow, was für eine starke Botschaft, Luca. Danke vielmals. Ich freue mich jetzt schon speziell auf Ostern. Das wird in einer Woche sein. Wir haben 2 spezielle Sachen für euch vorbereitet. Einerseits, wir können uns freuen auf eine Worship-Zeit miteinander. Wie cool ist denn das? Und das Zweite ist, wir werden miteinander das Abendmahl feiern. Das Abendmahl kann man feiern, auch wenn man nicht physisch zusammen ist. Der Matthias Theis wird nach der Predigt ins Abendmahl überleiten. Was du schon machen kannst, ist dich vorbereiten und schauen, dass du Brot daheim hast, dass du Traubensaft oder Wein parat hast, sodass du mit den Leuten, die mit dir im Haushalt wohnen, kannst das Abendmahl feiern. Ich freue mich. Bis dann und ich wünsche euch eine gute Woche. Tschüss miteinander.